Sehr geehrtes Volk, ein neues Kapitel der Musikgeschichte beginnt. Aus den Tiefen des Internets braut sich ein musikalisches Inferno zusammen, welches die Erde in den Grundfesseln erschüttern wird. Er vereint alle Schimpfwörter unseres Universums. Eine neue Spezies ist geboren. In diesem Sinne, Leute, wir haben heute gar keine Zeit, deswegen mache ich sofort weiter. Aber ich sag zuerst mal, schönen guten Tag Oberhausen. Geiler Arsch, geiler Blick, geiles Stück. Kapellmeister.